Grüß Gott in Sommerach. Heute frisch eingetroffen unser neuer Windstorm XN10 mit Knickarm. Eine preiswerte Möglichkeit, eine Maschine zu kaufen, die einen Knickarm hat und trotzdem sehr stabil gebaut ist. Für manche Kunden, die fragen, für was der Knickarm gut ist, ich kann es hier mal zeigen. Wenn man den Arm dreht und die Maschine so dreht, dann ist man sehr nahe an der Mauer dran. Also wenn man ein Haus auszugraben hat, kommt man sehr nah an die Mauer und man kann sehr gut dran arbeiten. Der Knickarm wird hier über einen separaten Hebel bedient. Der Windstorm XN10 Knickarm hat genauso 3 Instrumente. Hier Farbhebel und hier herüben für das Stützschild. Das Fahrwerk ist sehr stabil gebaut. Wir haben auch hier die Eaton-Motoren drin, wie im Premium. Ja, also sehr stabile Motoren und ein sehr stabiles Fahrgestell. Hier kommen sie auch einen steilsten Berg hoch, die Kraft ist da. Allerdings ist beim Windstorm mit Knickarm das Fahrwerk etwas breiter. Hier haben wir 92 cm im Vergleich zum Standard Windstorm mit 78 cm. Wir benötigen aber die Breite, dass die Maschine sicher steht, weil der Arm, der zerrt schon ein bisschen an der Maschine. Auch dabei eine Hammerleitung, regulierbar und beim Windstorm wie immer übers Fußpedal. Kommen Sie gerne bei uns vorbei. Wir haben 26 Maschinen vorrätig mit Knickarm und über 100 andere Maschinen, die Sie gerne anschauen können. Danke, bis zum nächsten Mal.